Ich habe ständig ein leichtes Klappern hier vorne drin. Und wo das herkommt, das erfahrt ihr jetzt in diesem Video. Ja, hallo. Heute will ich mal den Schalthebel erneuern. Und warum, das erkläre ich euch jetzt. Oft ist es so, dass der Schaltstock anfängt zu klappern. Und man findet nicht heraus, warum. Oder man weiß es nicht. Und die Lösung ist eigentlich ganz einfach, wenn man hier mal schaut auf dieses Teil hier. Es ist konisch. Ja, und das sollte eigentlich nicht konisch sein. Das heißt also, hier drinnen, wo er reingeschoben ist, entsteht Spiel über die Jahre und dann kann er ein bisschen anfangen zu schlagen. Ne? Darum tauschen wir den heute mal aus. Ich habe ihn schon ausgebaut. Wie man den ausbaut, seht ihr ja, wenn ich ihn wieder einbaue. Und dann wollen wir mal los. Und zwar ist hier unten drinne dieses Teil. Und in diesem Teil sitzt dieses Plastikding. Und da ist der quasi so eingesteckt. Ja. Wenn man das ausbaut und man geht mit einem kleinen Schraubendreher rein, und nur mal einen hier, klar, dann kann man merken, wie sich denn Späne, könnt ihr das sehen, Späne daran sammeln. Ich habe jetzt schon eine ganze Menge Späne rausgeholt. Da waren richtig viele Späne drin. Und dementsprechend kommt das zweite Klappern dann vermutlich hier unten auch aus der Kugel, oder das Spiel zumindest kommt aus der Kugel. Also dieses lose Sein, sagen wir es mal so. Ja? Also wird das Ding komplett ausgetauscht und gut ist. Es gibt Reparatursätze und die beinhalten das neue Plastikding, diese Unterlegscheiben und die Feder und natürlich diesen neuen Schalthebel. Ja. So, dann gibt es hier so ein Tütchen zu, was man dann da reinmacht. Ich nehme lieber was Originales. Ich habe hier noch so weißes Fett. Gleitpaste nennt sich das von Mercedes für Kunststoff auf Metall. Ja, also ihr könnt das nicht hier so reinmachen und dann einfach reinhämmern. Wird nicht funktionieren, denn der ist hier so ein bisschen eingeschnitten. Das hat auch seinen Grund. Man muss den Schaltstock quasi im ausgebauten Zustand, ohne dass dieser Ring drum ist, da reinpressen. Mit einem Gummihammer oder Manneskraft. Ich denke, mit einem Gummihammer sollte das eigentlich funktionieren. Weil wenn das dann drum ist, kann sich das Ding nicht mehr öffnen und dann macht ihr es kaputt. Ne? Das ist ein typischer Fehler. Und was noch interessant ist, man kann dieses Metallding hier so ein bisschen hin und her schieben, also quasi einstellen. Da würde ich euch empfehlen, euch zu merken, wie ihr es ausgebaut habt und dann zu gucken, wie es eingestellt war. Dann ist das so halbwegs original auch von den Einstellungen her. Man braucht nicht allzu viel. Das drückt sich ja dann, ups, Kamera gar nicht hingemacht, drückt sich ja dann sowieso wieder raus. Ja. So. Jetzt brauche ich leider meine beiden Hände. Darum werde ich es jetzt hier reinpressen. Vielleicht noch einen kleinen Hammerschlag drauf tun. Und dann sehen wir gleich das fertige Ergebnis. So sieht es aus. Wer die Möglichkeit hat, das einzupressen, ganz vorsichtig mit einem Schraubstock, macht das lieber so, weil diese Plastikdinger können auch zerbrechen. Ja. So, jetzt ist drin. Jetzt bräuchte nur noch festschrauben. So, noch fest kommt lose. Hat auch ein bisschen Druck, ja. Schön fest. Wunderbar. So, jetzt muss das hier rein. Dazu muss aber erstmal eine Unterlegscheibe hier rauf. Na, ich muss euch mal weglegen. So, also 2 kommen darüber. Dann kommt jetzt ein bisschen Fett drauf.
wirklich nicht viel. Nur dass das hier wunderbar rein glitscht. So, das ist wieder mein Einhandproblem. So, ich sage glaube ich 1000-mal so. So, jetzt habe ich hier noch übrig 2 Unterlegscheiben, ein Spannring. Jetzt kommt es nämlich darauf an, wie viele Scheiben ich brauche. Denn wir wollen seitlich kein Spiel. Ja, versuchen wir das mal erst mit 2 und wenn das nicht geht, dann mit einer Unterlegscheibe. Jetzt habe ich es geschafft. Ich habe 2 benötigt und habe auch diese Klemme rauf gemacht und die muss hörbar einrasten, also nicht einknistern. Ganz wichtig. Sonst geht es wieder ab. So, mal gucken. Keine Geräusche. Ich freue mich. So, jetzt werde ich erstmal das hier alles sauber machen und dann geht es weiter. Der Glasreiniger. So, jetzt ist es sauber. Übrigens dieser Teppich hier, der ist original und der fehlt bei extrem vielen Autos. Also wenn ich das immer sehe bei YouTube oder wo Leute Autos verkaufen, ständig fehlt dieser Teppich. Dabei ist der absolut 80er und dann hält auch nämlich dieser Überblendregler wunderbar. Genau wie die Teppiche hier an den Seiten absolut original sind. Also die müssen eigentlich bei jedem sein. Auch wenn ihr Modelle habt, wo hier kein Teppich ist, sondern eine Lederausstattung, also ein anderer Stoff oder so, ja, dann fehlt das hier vielleicht. Aber hier sollte der immer vorhanden sein beim neuen 24. So, jetzt ist es so, dass dieser Rahmen hier noch raufkommt und der ist ganz oft nicht mehr intakt. Der hier ist auch nicht mehr so schön, die Nasen auch schon abgebrochen. Und der kostet richtig Geld und der geht immer wieder kaputt. Also wenn man den so alt kauft, sage ich mal. Ne? Und dementsprechend habe ich mich entschieden, hier ein paar kleine Schräubchen reinzumachen, damit der einfach hält und nicht klappert. Seht es mir nach, aber ich will es auch nicht ständig neu kaufen. Jetzt hätte ich fast vergessen, diese Matte einzubauen. Also die kommt hier auf jeden Fall auch noch als Schutz rüber. Das ist aber kein Problem, die kann man nämlich hier noch so rüber fummeln, mache ich mal eben. So, da ist sie jetzt drin. So, was ich nicht leiden kann, ist Klappern. Das haben wir jetzt nicht mehr. Gut. Der Teppich wird hier so ein bisschen runtergekrimmt. Sieht ja auch super aus. Bis hierher schon mal sehr schön. So, was kommt jetzt? Müssen wir dieses Gummihäubchen hier. Bei vielen Autos sieht man nur diese Gummihauben. Da fehlt dann schon ganz oft der Original Schaltsack, der noch drüber kommt. Oder man sieht den Original Schaltsack, aber die Gummihauben nicht. Die Gummihauben müssen sein, damit der Schaltsack immer wieder eine schöne Form annimmt und auch nicht so schnell bricht oder zerknittert oder oll aussieht. Eine tolle Sache. Den muss ich jetzt hier irgendwie wieder reinfummeln. So, der Sack ist drin. Ist hier um diese Ecken rumgekrimmt quasi. Und jetzt um den äußeren Ring kommt jetzt der richtige Schaltsack. Hier ist er mir auch schon ein bisschen kaputt. Ist wie es ist, Hauptsache er ist da. Ja, für den Schaltsack, da müssten jetzt 2 so eine Gummidinger immer drauf sein. Eins kommt nach hier unten und eins kommt hier oben drauf. Das mit dem Loch logischerweise nach unten, aber das ist falsch rum. Diese Rippen müssen außen sein. So, muss also direkt hier zwischen diesen beiden Dingern sitzen und der andere kommt einfach hier oben drauf. Muss auch fest sitzen. Na komm schon. Ich brauche ein Stativ. So. Und jetzt kommt auch schon der Sack raus. Bei dem Sack fehlt auf diese Spange, die
zu kriegen ist auch nicht allzu einfach. Aber kann man sich selber biegen. So, wie rum, Schaltbild. So, Spange rein. Moment. So. Wenn ihr diese Spange nicht habt, dann ist das Problem, dass ihr irgendwann mal hastig fahrt, schaltet den dritten oder den fünften und zieht das Ding ab. Toll, ja, sollte nicht passieren. So, jetzt ist sie fest eingerastet, kann nichts mehr passieren. Jetzt müssen wir halt diese Naht hier einmal außen rumlegen. Den Teppich nochmal hochnehmen und dann kann man das hier richtig schön reinziehen. Ja. Und dann den Teppich nochmal als zum Reinpressen, dass es nochmal richtig schön hält. Das war's. Ich hoffe, ihr konntet ein bisschen was mitnehmen. Es ist also wirklich kein Hexenwerk, sowas einzubauen, und hier ist wirklich kein Geklapper mehr. Ich freue mich sehr. Ja, vielen Dank fürs Zuschauen.